Hallo Mia, Hallo Lukas. schön dich wiederzusehen. Ja, finde ich auch. Und natürlich freuen wir uns, dass unsere Zuhörer heute wieder dabei sind. Genau. Herzlich willkommen zurück bei dem German Vibes Podcast. Hier lernt ihr Deutsch mit echten Gesprächen aus dem Alltag. Ohne Stress Ohne komplizierte Grammatik. und ohne 1000 neue Wörter auf einmal. Dafür mit viel Spaß und vielen nützlichen Sätzen. Mia, ich habe heute eine Frage für dich. Oh, wenn du so anfängst, wird es gefährlich. Keine Sorge, die Frage ist ganz einfach. Na gut, dann frag. Stell dir vor, du hast morgen frei. Keine Arbeit, keine Schule, keine Termine. Das klingt schon sehr schön. Du wachst auf und kannst machen, was du möchtest. Was machst du? Nur eine Sache? Nein, einen ganzen perfekten Tag. Ich würde lange schlafen. Das überrascht mich überhaupt nicht. Dann würde ich gemütlich frühstücken. Mit Kaffee? Natürlich mit Kaffee. Natürlich. Danach würde ich vielleicht ein Buch lesen, spazieren gehen, Musik hören und mich mit Freunden treffen. Das klingt nach einem sehr entspannten Tag. Und du? Ich würde wahrscheinlich Sport machen. Natürlich. Dann Musik hören, vielleicht einen Film schauen und abends etwas Leckeres essen. Also verbringen wir unsere freie Zeit ganz unterschiedlich. Genau. Und damit sind wir schon bei unserem heutigen Thema. Heute sprechen wir über Freizeit und Hobbys. Ein Thema, das wirklich jeder kennt. Denn jeder Mensch hat Dinge, die er gern macht. Manche Menschen spielen Fußball, Andere lesen Bücher. manche hören Musik Andere kochen gern. und manche sammeln Hobbys. Was meinst du damit? Sie haben 10 verschiedene Hobbys und nie genug Zeit dafür. Ah, jetzt verstehe ich. Das kenne ich. Wenn ihr Deutsch lernt, ist dieses Thema sehr wichtig. Ja, denn oft fragt man neue Leute Was sind deine Hobbys? oder Was machst du in deiner Freizeit? und wenn ihr diese Fragen beantworten könnt, entstehen schnell interessante Gespräche. Außerdem lernt ihr dabei viele einfache Verben. Zum Beispiel lesen, schwimmen, kochen, spielen, reisen, tanzen oder Musik hören. Alles Wörter, die man im Alltag oft braucht. Und keine Sorge, Wir sprechen heute langsam und einfach. perfekt für Anfänger. Bevor wir anfangen, haben wir noch 2 kleine Hinweise. Erstens, ihr könnt die Untertitel aktivieren. Und falls ihr die Untertitel in einer anderen Sprache möchtet, Schreibt eure Sprache einfach in die Kommentare. Vielleicht können wir sie in Zukunft hinzufügen. denn wir wissen, viele von euch lernen Deutsch aus verschiedenen Ländern der Welt. Und wir freuen uns über jeden einzelnen Zuhörer. Zweitens, bleibt unbedingt bis zum Ende der Folge dabei. Denn am Ende kommt wieder Alex vorbei. Alex erklärt wichtige Wörter aus dieser Episode. Mit einfacher Erklärung Mit Beispielen, und natürlich mit der Bedeutung. viele von euch mögen diesen Teil besonders. Und jetzt sind wir neugierig. Was macht ihr in eurer Freizeit? Treibt ihr Sport? Lest ihr Bücher? Hört ihr Musik? Oder verbringt ihr eure freie Zeit einfach auf dem Sofa? Auch das ist manchmal ein sehr gutes Hobby. Da stimme ich zu. Also, seid ihr bereit? Dann sprechen wir jetzt über unsere Hobbys. Und wir beginnen mit einer einfachen Frage. Lukas, was ist eigentlich dein Lieblingshobby? Also Mia, du hast mich gerade gefragt, was ist mein Lieblingshobby? Genau. Jetzt gibt es kein Entkommen mehr. Na gut, mein Lieblingshobby ist Sport. Das überrascht mich wirklich gar nicht, Warum nicht? weil du in fast jeder Folge über Sport sprichst. Stimmt vielleicht ein bisschen. Welche Sportart machst du denn am liebsten? Ich gehe gern laufen. Oh, wirklich? Ja, ich laufe oft morgens oder am Abend. Wie oft läufst du? 2 oder 3 Mal pro Woche. Das ist nicht schlecht. Beim Laufen kann ich entspannen und ich bekomme neue Ideen.
Auch Ideen für unseren Podcast? Manchmal ja. Dann sollten wir vielleicht öfter laufen gehen. Vielleicht. Ich bin nicht so sportlich wie du. Was machst du denn gern in deiner Freizeit? Ich lese sehr gern. Was für Bücher liest du? Viele verschiedene Bücher. Manchmal Romane, manchmal Bücher über Sprachen. Also lernst du auch in deiner Freizeit? Ein bisschen, aber nur, wenn das Thema interessant ist. Wie lange liest du normalerweise? Oft lese ich abends vor dem Schlafengehen. Das ist eine gute Gewohnheit. Ja, und es hilft mir, ruhig zu werden. Liest du lieber auf dem Handy oder in einem echten Buch? In einem echten Buch. Warum? Weil ich den Geruch von Büchern mag. Den Geruch? Ja, Das habe ich noch nie verstanden. viele Menschen verstehen das. Vielleicht muss ich mehr lesen. Vielleicht. Hörst du auch gern Musik? Oh ja, jeden Tag. Welche Musik hörst du? Das kommt darauf an. Worauf? Auf meine Stimmung. Das ist eine typische Antwort. Aber es stimmt. Wenn du gute Laune hast? Dann höre ich fröhliche Musik. Und wenn du müde bist? Dann höre ich ruhige Musik. Musik gehört für viele Menschen zur Freizeit. Ja, man kann Musik zu Hause hören, im Auto, im Bus oder beim Spazierengehen. Ich höre oft Musik beim Sport. Dann läufst du wahrscheinlich schneller. Manchmal schon. Ein anderes Hobby ist natürlich Fernsehen. Oder Filme schauen. Schaust du gern Filme? Ja, besonders am Wochenende. Zu Hause oder im Kino? Meistens zu Hause. Mit Popcorn? Natürlich mit Popcorn. Das ist die richtige Antwort. Und du? Ich schaue gern Serien. Wie viele Folgen pro Tag? Das ist eine schwierige Frage, Warum? weil ich die Antwort nicht sagen möchte. Dann sind es wahrscheinlich viele Folgen. Vielleicht. Liebe Zuhörer, wir sehen, jeder Mensch hat andere Hobbys. Und das ist schön. Man muss nicht dieselben Interessen haben. Genau. Manche Menschen lieben Sport. Andere lieben Bücher. Manche spielen ein Instrument. Andere fotografieren gern. Oder sie lernen neue Sprachen. Das ist wahrscheinlich das Hobby vieler Zuhörer. Da hast du recht. Deutsch lernen kann auch ein Hobby sein. Und wenn es Spaß macht, lernt man oft schneller. Absolut. Aber jetzt möchte ich etwas wissen. Was denn? Welches Hobby würdest du gern ausprobieren? Das ist eine interessante Frage. Dann denk schon mal darüber nach. Mach ich. Denn darüber sprechen wir gleich weiter. Mia, hast du eigentlich immer dieselben Hobbys gehabt? Nein, überhaupt nicht. Wirklich? Als Kind hatte ich ganz andere Hobbys. Zum Beispiel? Ich habe sehr gern gemalt. Oh, das wusste ich nicht. Ja, ich hatte viele Stifte und viele Hefte. Und warst du gut? In meiner Fantasie ja. Das klingt nicht sehr überzeugt. Sagen wir so. Meine Familie hat meine Bilder immer gelobt. Das machen Familien oft. Genau. Ich habe als Kind viel Fußball gespielt. Das überrascht mich überhaupt nicht. Warum sagt heute jeder das? Weil du immer über Sport sprichst. Okay, das ist fair. Hast du jeden Tag Fußball gespielt? Fast jeden Tag. Nach der Schule bin ich direkt nach draußen gegangen. Das machen heute viele Kinder nicht mehr so oft. Ja, viele verbringen mehr Zeit am Computer oder am Handy. Machst du das auch manchmal? Natürlich. Wie viele Stunden pro Tag? Diese Frage gefällt mir nicht. Dann verstehe ich die Antwort schon. Aber ehrlich gesagt, ich versuche weniger Zeit am Handy zu verbringen. Das versuche ich auch. Es ist nicht immer einfach. Nein, man möchte nur kurz etwas anschauen. Und plötzlich sind 30 Minuten vorbei. Oder eine Stunde. Oder 2 Stunden. Okay, darüber sprechen wir lieber nicht. Was machst du gern am Wochenende? Am Wochenende treffe ich oft Freunde.
Geht ihr zusammen aus? Manchmal. Wir gehen spazieren, trinken Kaffee oder reden einfach. Das klingt schön. Ja, man muss nicht immer etwas Besonderes machen. Da stimme ich dir zu. Und du? Wie sieht dein Wochenende aus? Das ist unterschiedlich. Also keine feste Antwort? Nicht wirklich. Typisch Lukas. Manchmal mache ich Sport, manchmal sehe ich einen Film und manchmal bleibe ich einfach zu Hause. Das mache ich auch gern. Viele Menschen denken, dass man immer beschäftigt sein muss. Aber manchmal ist es schön, einfach nichts zu tun. Genau. Ein ruhiger Nachmittag kann sehr angenehm sein. Mit einem guten Buch. Oder mit guter Musik. Oder mit einem Kaffee. Natürlich mit Kaffee. Wir sprechen in jeder Folge über Kaffee. Das gehört inzwischen zu unserem Podcast. Wahrscheinlich. Gibt es ein Hobby, das du nicht magst? Das ist schwierig. Warum? Weil jeder Mensch andere Interessen hat. Das stimmt. Nur weil ich etwas nicht mag, bedeutet das nicht, dass es schlecht ist. Das ist eine gute Einstellung. Danke. Aber bestimmt gibt es etwas, das du nie machen würdest. Vielleicht Bungee-Jumping. Oh, Das sieht mir zu gefährlich aus. da bin ich ganz deiner Meinung. Und du? Ich glaube, ich würde niemals aus einem Flugzeug springen. Fallschirmspringen? Genau. Nicht einmal einmal? Nein. Nicht einmal kostenlos? Nein. Nicht einmal mit viel Schokolade als Belohnung? Jetzt wird die Entscheidung etwas schwieriger. Das dachte ich mir. Aber trotzdem nein. Also bleiben wir lieber bei unseren normalen Hobbys. Das klingt nach einem guten Plan. Und ehrlich gesagt, man braucht keine außergewöhnlichen Hobbys, um Spaß zu haben. Ganz genau. Oft sind die einfachen Dinge die schönsten. Zeit mit Freunden, ein gutes Buch, Musik, Sport oder einfach ein ruhiger Abend zu Hause. Und das Wichtigste ist, dass man Freude daran hat. Da kann ich nur zustimmen. Mia, ich habe noch eine Frage. Oh nein. Schon wieder eine Frage? Natürlich. Wir sind schließlich ein Podcast. Na gut, dann frag. Findest du, dass Hobbys wichtig sind? Ja, auf jeden Fall. Warum? Weil Hobbys Spaß machen. Das ist schon ein guter Grund. Außerdem helfen sie uns, nach einem stressigen Tag zu entspannen. Das stimmt. Wenn ich etwas mache, das mir gefällt, fühle ich mich oft besser. Mir geht es genauso. Und manchmal vergisst man dabei sogar die Zeit. Oh ja, das kenne ich. Man schaut auf die Uhr und denkt, was? Schon so spät? Genau. Das passiert mir besonders beim Sport. Und mir beim Lesen. Ein Hobby kann auch helfen, neue Menschen kennenzulernen. Stimmt. Wenn man zum Beispiel in einem Sportverein ist. Oder einen Sprachkurs besucht. Oder zusammen Musik macht. Dann trifft man Menschen mit ähnlichen Interessen. Und oft entstehen daraus Freundschaften. Das finde ich sehr schön. Ich auch. Hast du schon einmal ein neues Hobby angefangen und schnell wieder aufgehört? Ja. Erzähl. Vor einigen Jahren wollte ich Gitarre lernen. Oh, wie interessant. Am Anfang war ich sehr motiviert. Und dann? Dann habe ich gemerkt, dass man üben muss. Was für eine Überraschung. Ich weiß. Wie lange hast du Gitarre gespielt? Nicht besonders lange. Ein paar Monate? Ja, ungefähr. Kannst du heute noch etwas spielen? Nur sehr einfache Sachen. Das ist trotzdem mehr, als ich kann. Hast du auch einmal ein Hobby aufgegeben? Natürlich. Welches? Ich wollte einmal sehr gut kochen lernen. Das klingt doch praktisch. Ja, aber am Anfang war nicht alles so erfolgreich. Was ist passiert? Sagen wir einfach, einige Gerichte waren etwas interessant. Interessant? Das ist die freundliche Version. Jetzt bin ich neugierig. Einmal habe ich einen Kuchen gemacht. Und? Er war sehr hart. Wie hart? Vielleicht etwas zu hart. Konntet ihr ihn essen? Wir haben es versucht. Oh oh. Am Ende haben wir mehr gelacht als gegessen.
Das zählt auch als Erfolg. Genau, Man muss nicht perfekt sein. das finde ich auch. Viele Menschen haben Angst, etwas Neues auszuprobieren. Weil sie denken, dass sie sofort gut sein müssen. Aber das stimmt nicht. Jeder Anfänger macht Fehler. Und das ist völlig normal. Wenn man Spaß hat, ist das Wichtigste schon erreicht. Ganz genau. Außerdem kann man immer etwas Neues lernen. Das macht Hobbys so interessant. Heute liest du vielleicht Bücher Und nächstes Jahr lernst du vielleicht fotografieren. oder eine neue Sprache. Oder ein Instrument. Es gibt so viele Möglichkeiten. Und jeder kann etwas finden, das zu ihm passt. Man muss nur neugierig bleiben. Das ist ein sehr guter Satz. Danke. Weißt du, was ich an Hobbys besonders mag? Nein? Was denn? Sie machen den Alltag ein bisschen schöner. Das stimmt wirklich. Denn Arbeit, Schule und Verpflichtungen sind wichtig. Aber Freizeit ist auch wichtig. Ein gutes Gleichgewicht macht oft den Unterschied. Da bin ich vollkommen deiner Meinung. Während wir heute über Freizeit und Hobbys gesprochen haben, ist mir etwas Interessantes aufgefallen. Und was genau ist dir aufgefallen? Obwohl Menschen oft aus verschiedenen Ländern kommen, unterschiedliche Berufe haben und ganz verschiedene Leben führen, haben fast alle mindestens eine Sache, die sie in ihrer Freizeit besonders gern machen. Das stimmt wirklich. Und ich glaube, genau deshalb ist dieses Thema so interessant, weil jeder Mensch etwas Persönliches darüber erzählen kann. Außerdem sind Hobbys oft ein sehr guter Gesprächseinstieg, besonders wenn man neue Leute kennenlernt oder eine neue Sprache lernt. Ja, denn wenn jemand über seine Hobbys spricht, spricht er meistens über etwas, das ihm Freude macht. Und dann wird das Gespräch oft viel natürlicher und entspannter. Genau. Und wenn man einfache Sätze über seine Interessen bilden kann, fühlt man sich im Gespräch sofort sicherer. Deshalb hoffen wir natürlich, dass unsere Zuhörerinnen und Zuhörer heute einige neue Wörter, neue Verben und vielleicht sogar neue Ideen für Gespräche gelernt haben. Vielleicht fragt ihr heute einen Freund oder eine Kollegin nach ihren Hobbys und könnt das Deutsch aus dieser Episode direkt anwenden. Das wäre natürlich großartig, denn Sprachen lernt man am besten, wenn man sie wirklich benutzt und nicht nur darüber nachdenkt. Da hast du vollkommen recht. Und weißt du, was ich besonders schön finde? Nein, erzähl. Manchmal entdeckt man durch andere Menschen sogar neue Hobbys, an die man vorher nie gedacht hat. Das kenne ich auch. Man hört jemanden begeistert von einem Hobby erzählen und plötzlich möchte man es selbst ausprobieren. Genau. Vielleicht beginnt man zu fotografieren, ein Instrument zu lernen, regelmäßig Sport zu machen oder sogar eine neue Sprache zu lernen. Und selbst wenn man am Anfang nicht besonders gut darin ist, kann man trotzdem viel Spaß dabei haben. Denn bei einem Hobby geht es nicht darum, perfekt zu sein. Es geht darum, etwas zu finden, das einem Freude macht und den Alltag ein bisschen schöner macht. Ein schöner Gedanke. Liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, vielen Dank, dass ihr heute wieder Zeit mit uns verbracht habt und gemeinsam mit uns Deutsch gelernt habt. Wir freuen uns immer sehr darüber, dass Menschen aus vielen verschiedenen Ländern unsere Gespräche hören und mit uns Schritt für Schritt Deutsch lernen. Wenn euch diese Folge gefallen hat, freuen wir uns natürlich über eure Kommentare. Und wenn ihr Untertitel in einer weiteren Sprache sehen möchtet, könnt ihr uns das ebenfalls gerne schreiben. Wir lesen eure Nachrichten immer mit großem Interesse. Und jetzt ist es Zeit für den Teil der Episode, auf den sich viele von euch besonders freuen. Denn jetzt kommt Alex mit den wichtigsten Wörtern aus der heutigen Folge. Hallo zusammen, ich bin Alex. Heute schauen wir uns wieder einige wichtige Wörter und Ausdrücke aus dieser Folge an. Wie immer gehen wir ganz langsam vor, damit ihr alles gut verstehen könnt. Ich erkläre jedes Wort mit einer einfachen Definition, danach hören wir ein Beispiel und anschließend könnt ihr das Wort selbst laut wiederholen. Versucht dabei, die Aussprache so gut wie möglich nachzusprechen. Los geht's!
Das erste Wort für heute ist die Freizeit. Freizeit bedeutet die Zeit, in der man keine Schule hat, nicht arbeitet und selbst entscheiden kann, was man machen möchte. Zum Beispiel: Nach der Arbeit verbringe ich meine Freizeit oft mit Freunden, höre Musik oder lese ein interessantes Buch. Freizeit. Noch einmal: Freizeit. Sehr gut. Das nächste Wort ist das Hobby. Ein Hobby ist eine Aktivität, die man regelmäßig macht, weil sie Spaß macht und weil man sie gern hat. Zum Beispiel: Mein Hobby ist das Fotografieren, weil ich gerne schöne Orte entdecke und besondere Momente festhalte. Hobby. Noch einmal: Hobby. Sehr gut. Kommen wir zum nächsten Wort. Entspannen. Entspannen bedeutet, dass man sich nach einem anstrengenden Tag ausruht und sich ruhig und angenehm fühlt. Zum Beispiel: Nach einem langen Arbeitstag entspanne ich mich gern auf dem Sofa und höre ruhige Musik. Entspannen. Noch einmal: Entspannen. Sehr gut. Das nächste Wort lautet Interesse. Interesse bedeutet, dass man etwas spannend findet und mehr darüber wissen möchte. Zum Beispiel: Seit meiner Kindheit habe ich großes Interesse an fremden Sprachen und anderen Kulturen. Interesse. Noch einmal: Interesse. Sehr gut. Weiter geht es mit dem Wort spazieren gehen. Spazieren gehen bedeutet, dass man langsam zu Fuß unterwegs ist, oft um frische Luft zu genießen oder sich zu entspannen. Zum Beispiel: Wenn das Wetter schön ist, gehe ich am Abend gerne durch den Park spazieren und denke über meinen Tag nach. Spazieren gehen. Noch einmal: spazieren gehen. Sehr gut. Das nächste Wort ist Freundschaft. Freundschaft ist eine gute und positive Beziehung zwischen Menschen, die sich mögen und einander vertrauen. Zum Beispiel: Unsere Freundschaft besteht schon seit vielen Jahren und wir unterstützen uns immer gegenseitig. Freundschaft. Noch einmal: Freundschaft. Sehr gut. Kommen wir nun zum Wort unterschiedlich. Unterschiedlich bedeutet, dass Dinge oder Menschen nicht gleich sind. Zum Beispiel: Meine Schwester und ich haben sehr unterschiedliche Hobbys, aber wir verstehen uns trotzdem sehr gut. Unterschiedlich. Noch einmal: unterschiedlich. Sehr gut. Das nächste Wort lautet neugierig. Neugierig bedeutet, dass man neue Dinge entdecken, lernen oder verstehen möchte. Zum Beispiel: Kinder sind oft sehr neugierig und stellen viele Fragen um die Welt um sie herum. Neugierig. Noch einmal: neugierig. Unser vorletztes Wort ist angenehm. Angenehm bedeutet, dass sich etwas gut, schön oder komfortabel anfühlt. Zum Beispiel: Das Gespräch war sehr angenehm, weil alle freundlich und entspannt waren. Angenehm. Noch einmal: angenehm. Sehr gut. Und unser letztes Wort für heute ist Leidenschaft. Leidenschaft bedeutet etwas, das man besonders gern macht und das einem sehr wichtig ist. Zum Beispiel:
Musik ist seine große Leidenschaft, deshalb übt er jeden Tag mehrere Stunden Gitarre. Leidenschaft. Perfekt. Hören wir jetzt alle Wörter noch einmal gemeinsam. Freizeit. Hobby. Entspannen. Interesse. Spazieren gehen. Freundschaft. Unterschiedlich. Neugierig. Angenehm. Leidenschaft. Perfekt. Hören wir jetzt alle Wörter noch einmal gemeinsam. Freizeit. Hobby. Entspannen. Interesse. Spazieren gehen. Freundschaft. Unterschiedlich. Neugierig. Angenehm. Leidenschaft. Sehr gut gemacht. Versucht heute oder morgen eigene Sätze mit diesen Wörtern zu bilden und sie laut auszusprechen, denn neue Wörter bleiben oft besser im Gedächtnis, wenn man sie aktiv benutzt und nicht nur liest oder hört. Je öfter ihr Deutsch hört, lest, sprecht und wiederholt, desto natürlicher wird die Sprache für euch und desto mehr Selbstvertrauen werdet ihr beim Sprechen bekommen. Vielen Dank, dass ihr heute wieder dabei wart. Ich wünsche euch viel Erfolg beim Deutschlernen, viel Spaß mit euren Hobbys und natürlich einen schönen Tag. Bis bald! Vielen Dank, Alex. Danke für die tollen Erklärungen. Und danke natürlich auch an euch alle fürs Zuhören. Wir hoffen, dass euch diese Folge gefallen hat und dass ihr viele neue Wörter mitnehmen konntet. Passt gut auf euch auf und genießt eure Freizeit. Und vergesst nicht, jeden Tag ein bisschen Deutsch zu üben. Bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen! Tschüss und bis bald.